Grüß dich, das ist deine Naschitia und herzlich willkommen zum kleinen altmodischen Video. Falls du das Video hier gerade siehst, das ist das Video aufgenommen mit meinem alten iPhone 5S. Und denkst dich, hey, was sind deine Fransen? Ich habe die zurückgepinnt und ja. Ich will mich in dem Video ganz oft noch räuspern. Das ist, weil ich gerade vorher ein paar Vocalaufnahmen gemacht habe. Hier ein pinker Ding, wo du siehst. Das ist eine Aufnahmekabine und ja. Das Video hier wird wahrscheinlich am 1. Januar 2020 rauskommen. Und ja. Ich habe noch so ein Jahresabschlussvideo machen. Zum sagen so, hey, wir sind jetzt in 2020. Also, wenn das hier rauskommt, dann ist schon 2020 übrigens. Und ich hoffe, es sind alle gut ins 2020 gestartet, schöne Weihnachten gehabt und hoffe, genießt euch, wie auch immer, wie lange ihr Ferien habt. Ich habe 2 Wochen Ferien, also ich arbeite wieder am 6. Januar und ja. Und ja, was kann man zu 2019 sagen? 2019 war ein grossartiges Jahr für mich. Mit, wo fängt man an? Wo fange ich an? Am besten bei der Zürich Game Show. Die Zürich Game Show war total cool gewesen. Und es ist total cool gewesen, den Sprecher von Sean Diaz von Life is Strange 2 kennenzulernen. Der war super, super lieb gewesen. Und es ist auch, glaube González Martin. Moment. Falls ihr nicht wisst, von was ich rede, checkt das Bild auf dem Instagram aus. Und ich habe noch den Sprecher von Super Mario und von also den Sprecher von Mario und Luigi und von Baby Mario und Luigi, Baby Luigi und Mario und Waluigi kennengelernt. Also die Stimme von Mario und Luigi ist ja gleichzeitig die Stimme von Baby Mario und Baby Luigi und gleichzeitig die Stimme von Wario und Waluigi. Ich denke doch so, was? Tatsächlich habe ich das auch erst herausgefunden, als es auf dem Poster gestanden ist. Ich habe das nicht gewusst, obwohl ich ein jahrelange Super Mario Fan war. Also immer noch bin eigentlich. Und das war eine grosse Ehre, ihn zu treffen. Weil Mario ist so ein bisschen meine Kindheit, weil ich habe damit angefangen auf meinem Nintendo DS und es ist jetzt etwa 2019 auf Nintendo Switch gekommen und das ist unglaublich. Und ja. Dann kommen wir zu der FABA 2019. Oder? Ja, FABA for Hero. FABA war mega cool gewesen. Ich war meistens am Geekstübli stand gewesen. Dort wir einfach hinhocken und gamen, das war mega cool gewesen. Und ja, das ist für den Fantasy Basel habe ich auch den Tag genossen. Ich war leider nur einen Tag dort gewesen, weil ich am Freitag und Sonntag nicht konnte. Und ja. Ich muss einfach jetzt mal so sagen, 2019 ist das erfolgreichste Jahr in meinem ganzen Leben, muss ich ehrlich sagen. Nach 2000, Ende 2017, ja. 17 zu 18 so ein bisschen. Ende 2017 zu 18. Also ja. Also ich muss sagen, es ist sehr cool, dass ich im 2019, also ihr wisst es ja, ich bin in Bern und das hat einen gewissen Grund. Viele fragen tatsächlich noch danach, obwohl ich das eigentlich schon in einem Video gesagt habe. Das heisst, was mache ich beruflich, wenn es hier ein I oder hier ein I aufpoppen, dann könnt ihr euch das Video natürlich anschauen. Das Video ist sehr emotional für mich. Und ja. Was gibt es jetzt zu sagen zu Bern? Praktisch habe ich im Mai, am 5. Mai tatsächlich,
einen Tag nach der FABA ein Vorbereitungsjahr, also so ein gewisses Praktikum, die in dem Betrieb gemacht, wo ich jetzt bin, damit ich nicht einfach daheim bleibe und nichts mache. Weil bis dahin hätte ich von Mai, Juni, Juli, August etwa 3 Monate warten, bis ich meine Lehre anfangen konnte am 5. August. Also falls ihr es nicht wisst, ich habe meine Lehre dieses Jahr am 5. August angefangen in Bern als Hauswirtschaftspraktikerin. Warum Praktikerin? Weil ich eine gewisse Einschränkung habe, wo ich in diesem Video sage, was mache ich beruflich. Die macht eigentlich das, dass ich Praktikerin mache. Was ihr nicht wisst, was Praktikerin ist eine Ausbildung unter EBA. Das habe ich vorher auch nicht gewusst, aber das gibt's. Praktikerin ist eine Ausbildung unter EBA. Die geht praktisch 2 Jahre und ist fast wie EBA. Also PERA und EBA sind eigentlich recht nah aneinander. Wenn man 2 Jahre PERA gemacht hat, kann man zusätzlich, wenn man noch will, zum Beispiel in meinem Betrieb, könnte ich dann jetzt, wenn ich wollte, noch ein Jahr EBA anhängen, weil ich schon 2 Jahre PERA gemacht habe. Also sprich bis 2021 ist dann meine Lehre. Und ja. Und praktisch die Lehre mache ich in Bern als Hauswirtschaftspraktikerin. Also sprich, ich bin im Service, in der Reinigung, in der Wäscherei und in der Küche. Also ich mache alle 4 Bereiche. Ich bin nicht nur in der Küche, nicht nur im Service, sondern sonst wo. Ich bin in allen 4 Bereichen und lehre von allen 4 Bereichen etwas. Und das ist, was den Beruf eigentlich so spannend macht. Hauswirtschaft. Weil ich denke eigentlich, viele sagen so, Hauswirtschaft, Reinigung ist nicht so mein Beruf. Aber ich finde, wenn du so ein Typ bist, wo einfach schnell langweilig wird, wenn du sagst so, hey, ich würde gerne einen Beruf machen, aber halt nicht einen Beruf, wo in einer Sparte steckt fest. Also zum Beispiel Pflegerin tut nur Leute pflegen und beobachten und aufpassen. Und es ist auch ein sehr vielfältiger Beruf. Die Pflegehelferin oder Krankenpflegerin oder Spitex oder sonst alle anderen Jobs. Es gibt immer die Pros und Kontras. Aber ich muss ehrlich sagen, wenn du einen Beruf willst, der verschiedene Bereiche hat, wo Abwechslung bietet, also wirklich Abwechslung, nicht nur im eigenen Beruf bleibt und praktisch ein Hauptberuf, eine Hauptaufgabe hat, dann würde ich Hauswirtschaft empfehlen, weil wenn du EBA machst oder EFZ, kannst du auch EFZ, EBA und oder PERA. Egal was du machst, du bist in dem Beruf, du machst diesen Beruf, hast aber 4 Bereiche, also du bist nicht nur Küche, sondern du bist in der Wäscherei. Du lernst Sachen wie Falten, Bügeln, Glätten, Blusen machen. Dann gehst du in die Reinigung. Du lernst, wie du mit einer Einschiebemaschine umgehst oder Säureschubmaschine. Und dann gehst du in die Küche. Du lernst, wie du ein Menü zubereitest, wie du kochen, abwaschen. Und du gehst in den Service. Du lernst, wie du Gedecke auftischst, Leute bedienst, Getränkeservice, Essensservice, Bestellungen aufnehmen. Das erfordert Mut. Vor allem für eine Person so wie ich, die so ein bisschen am Anfang schüchtern ist oder für Leute, die auf fremde Leute nicht zugehen können. Das braucht enorm Mut. Vor allem auf so Leute, die jeden Tag in den Bereich kommen und sagen so, hey, wir wollen das und das und dieses und jenes. Und ja. 2019 war das erfolgreichste Jahr von mir. Was ich mir für 2020 wirklich wünschen würde, ist etwas, was ich mir schon lange wünsche und ihr euch sich auch schon mega lange wünscht. Und zwar, dass mal ein Song von mir rauskommt. Tatsächlich kann ich euch etwas Kleines verraten, und zwar, ich habe einen Song geschrieben. Ich habe, glaube ich, im Stream schon mal darüber geredet. Wenn ihr mehr Details wollt, dann geht auf folgt mir auf Twitch, da bin ich unregelmäßig live, ich habe keinen Streamplan. Und ja. Und zwar habe ich das Lied Mirror geschrieben. Und das ist tatsächlich in Produktion. Ich und mein Kollege der Kumotso,
correct me if you see this, boy. Der Komuzo, ein Kollege, das ist ein DJ. Shout out to you. Er ist gerade dabei, eine Melodie zu finden und ich natürlich auch. Ja. Was ich wollte sagen ist, wir sind gerade dran, beide an einem Lied produzieren, also ich und der Komuzo. Shout out to you, boy. Und ja, ich hoffe, dass es 2020 irgendwann klappt, dass ich mein zweites Lied kann veröffentlichen. Und ich denke so, zweites Lied? Da ist mir da ein bisschen gegangen. Für die es nicht wissen, ich habe schon ein Lied geschrieben und das ist auf meinem YouTube-Channel hier. Falls ihr mal in den älteren Videos nachschaut, oder in meiner Cover-Playlist. Da gibt es ein Lied, das ist nicht so gut, also ist nicht schrecklich, aber ja, es ist nicht das Beste vom Besten. Aber das ist mein erster eigener, aufgenommener, produzierter, gespielter, ungeschriebener Song. Und zwar heißt es Cold Heart. Den Song habe ich in einer nicht so schönen Zeit von mir geschrieben. Und ja, das ist ein Schulprojekt gesehen von mir. Und mal schauen, vielleicht und 2020 ein Lied von mir raus. Ich hoffe es sehr. Und ich hoffe, er findet etwas, wie so eine Melodie oder etwas, weil ich und mein Gitarrenlehrer, Shoutout zu ihm, wir probieren andauernd Melodien und Rhythmen zu finden für das Lied und irgendwie weiterzukommen und eine akustische Version zu schreiben, dass es irgendwie kann spielen und all das, ja. Meine weitere Erwartung an 2020 ist einfach noch mehr Gas geben, vor allem an mich selber, einfach noch mehr Gas geben. Um mich weiterzuentwickeln, vielleicht eine gewisse Person, wo ich aus Versehen mal droht hat, zu sagen so, hey, es ist nicht böse gemeint, aber ja. Also das ist eine andere Geschichte, das erzähle ich euch, das ist eine private Sache für mich. Was ich mir noch wünschen würde für 2020 ist, dass ihr, also ist auch ein bisschen für mich eine Erwartung, vielleicht auch mal einen Gang zurückschalten bei mir. Vor allem dann ab August das Jahr, da bin ich, oder? Warte. Januar, Februar, März, April, Mai, Juni. Zwischen Juni bis August bin ich dann im zweiten Lehrjahr tatsächlich. Und dort hoffe ich, oder sage auch an mich, dass ich mich ein bisschen zurücknehmen werde. Und da wollte ich auch noch gerade eine Info an euch raushauen. Und zwar kann es sein, dass ich zwischen Juni das Jahr und zwischen Juni bis August das Jahr wahrscheinlich weniger Videos werden kommen. Also ich weiß, ich bin schon mega inaktiv, es tut mir mega leid. Aber es ist wirklich mega schwer, YouTube, Lehren, Tests, vor allem ich wohne ja noch dort, ich habe so gewisse Duties, also Aufgaben, zum Beispiel mein Zimmer putzen, das WC putzen, kochen und wir sind eine Gemeinschaft in der WG und darum, wir müssen halt uns alles ein bisschen um unsere Gemeinschaft kümmern. Also unsere Kontakte knüpfen oder so ein bisschen, weil sonst drehst du durch in der WG und das meine ich wirklich ernst. Und ja, das alles kommt halt auch noch auf mich zu und ich weiß, ich bin schon sehr inaktiv, aber es kann sein, dass ich zwischen Juni bis August noch inaktiver werde, bis zu fast gar nicht mehr posten kann. Ich probiere so gut wie möglich etwas zu posten in diesem Monat, aber ich kann euch wirklich nicht versprechen, dass es regelmäßig wird, weil momentan ist es recht regelmäßig, weil ich weiß, dass ich am Samstag vorproduzieren kann. Es hat bis jetzt immer sehr gut geklappt, nur ist es halt ein bisschen, es raubt mir den Nerv A und B
es ist sehr aufwendig, weil da ich Montag bis Freitag arbeite und dort gar nicht mit YouTube mache. Also das letzte Video, das One Day in My Life. Das ist wirklich mit am Morgen bin ich aufgestanden, gearbeitet, dann habe ich wieder gefilmt. Dann bin ich sogar in der Schule gewesen, und in der Schule hatte ich eine ruhige Minute für mich, wenn ich da auch gefilmt habe und nachher dem Abendverkauf. Wenn man filmt, kann man es halt nicht wirklich genießen. Ich bin mal ehrlich zu euch. Und das ist der Grund, warum ich dann am Hero Fest gesagt habe, so, okay, ich filme so viel und so gut wie es nur geht und bin von morgen bis am Abend dort, also ich bin wirklich den ganzen Tag nur dort gewesen, habe gegessen und getrunken und ich habe wirklich den ganzen Tag am Morgen schon recht viel gefilmt gehabt und bin dann durch den Nachmittag durch eigentlich recht viel am Ausprobieren gewesen. Also ich habe zum Beispiel Just Dance tanzt auf der Just Dance Bühne, bin dabei gewesen, beim Geburtstagspost von Just Dance 2020, da der Just Dance 20 Jahre alt wird im Jahr 2020 und wir dann so einen kleinen Geburtstag Post gemacht haben für sie. Und ja, da bin ich auch dabei gewesen. Und dann habe ich noch das von Nintendo ausprobiert, das mit dem Ring da, wo man so drücken und so ziehen und die ganze Zeit so Sportsachen muss machen. Das habe ich auch ausprobiert. Tatsächlich, also ich habe vieles ausprobiert. Ich bin auch sehr auf dem Kickstabber-Stand gestanden, bin beim Community Treffen, also vom Streamer Community Treffen von der Kickstabber dabei gewesen. Ich habe viele neue Gesichter kennengelernt, habe Gesichter gesehen, bin kurz bei der Kickstabber im Stream gewesen. Und ja. Das ist eine grosse Sache für mich. Und ja. Was erwarte ich noch für 2020? 2020 würde ich mir wirklich wünschen, dass ich mehr Zeit habe zum Gamen. Weil das kommt wirklich zu kurz. Also, ich bin auch so ein Idiot. Wisst ihr? Ich kaufe mir zum Beispiel, ich habe jetzt zum Beispiel Spyro gekauft. Das habe ich angefangen. Dann habe ich mir Rayman geholt. Das habe ich angefangen. Dann habe ich Pokémon Schwert und Schild geholt. Und das habe ich angefangen. Und ich bin dann Super Mario Bros. U Deluxe. Habe ich auch gekauft und habe noch angefangen. Also ich bin noch nicht fertig. Und damit wissen, im März kommt auch schon Animal Crossing 2000. Also das neue Animal Crossing raus. Und das habe ich mir vorgestellt und das wird ja auch gamen. Und dann, ja. Und dann im April drauf kommt dann noch Cyberpunk 2077 raus. Und dann. Und Life is Strange muss ja auch noch gamen. Und jetzt habe ich neuestens Sims 4 gekauft. Und Detroit Become Human für PC. Und das muss ich auch noch gamen. Und lesen muss ich auch noch. Ich habe 2 Bücher angefangen, die ich muss lesen. Das eine ist das. Also das habe ich angefangen. Die Leute von euch werden es kennen. Das ist von Dark Victory. One Exit, gefangen im Untergrund. Also verloren im Untergrund. Excusez-moi. Verloren im Untergrund von Dark Victory. Vom Macher von Tube Clash. Und ja. Und dann lese ich noch das hier durch. Von der Cimarellis. Believe in You. Von dem wollte ich auch das Let's Read machen. Ich hoffe, ihr habt es gern. Hier sind mega viele Sachen und gute Sachen auf Englisch drin. Da brauche ich aber eure Hilfe. Und zwar könnt ihr Untertitel für das machen. Bitte enttäuscht mich nicht und macht Untertitel für dieses Buch. Das Buch ist genial. Es hat so viele gute, wie sagen wir denn, Advices. Advices. Ratschlag. Also so. Also es sind eigentlich so Sachen, wo man jeden Tag also es sind so Lebenstipps.
so Tipps, zum Beispiel deine Beziehung zu dir, Spiritualität, Freundschaft, Dating, Familie, Geld, deine Zukunft. Brief zu dem jüngeren Ich. Und dann am Schluss noch We Believe in You, also wir glauben an dich. Und dann gibt es noch Notes und dann noch Resources und Keep in Touch, also in Verbindung bleiben. Und so sieht das Buch aus. Ich kann einfach ein kleines Sneak Peek zeigen vom Inhaltsverzeichnis. Und hinten sieht es so aus. Das ist das Buch, das ich mir dann reden lesen, plus noch One Exit. Und ja, das ist sehr. Ich bin so eine. Glaube ich muss aufhören, so viele Sachen anzufangen, nicht aufzuhören. Und ja. Was ich mir noch wünsche für 2020. Tatsächlich ist das was ich mir wünsche und was schon ein großer Traum von mir ist, tatsächlich. Ich habe es auch schon auf Twitter geschrieben und wahrscheinlich schon 100.000 Mal gesagt. Also meine Freunde und Kolleginnen von YouTube, die mich kennen. Also zum Beispiel Sendo und andere Leute. Ich hoffe so sehr, dass es klappt, dass ich das Jahr an Gamescom kann gehen. Weil ich denke sich so, hey, warum musst du an Gamescom? Das ist doch etwa 7 Stunden von dir weg. Ja. Ich würde gerne mal an Gamescom gehen, um das einfach mal erleben. Um einfach mal eine Städte zu sein. Weil ich bin noch nie dort gewesen. Und jetzt denke ich so, okay. Viele sagen ja, man sollte nicht gehen, weil so viele Menschen dort sind. Aber ich gehe ja nicht nur um die Menschen zu sehen. Also, ich gehe einfach, sagen wir so, mein Hauptwunsch für Gamescom ist dort hinzugehen, Gamescom selber zu erleben. Lara Loftmann zu treffen, den Gronk zu treffen und den Easy zu treffen. Und dann mal zu sagen und sie zu drücken und zu knuddeln und mal zu sagen so, merci vielmals für die ganze Sache und die ganze Inspiration. Weil, und natürlich der Jodie, wenn sie auch dort reinkommt. Weil ihr wisst es ja, Jodie und Revi sind kein Paar mehr. Es ist so schade, aber Wege trennen sich. Und ja. Und was ich mir tatsächlich wünsche, ist einfach zu ihnen zu gehen und zu sagen, hey, merci vielmals, dass ihr für mich da gewesen sind, weil ihr wisst es wahrscheinlich auch, dass ich den Gronk schon seit 2013, Mitte 2013 verfolge, seitdem Elektrozite rausgekommen ist. Also das Lied, YouTube, Don't Blame Me. Das Lied heisst so. Seitdem das Lied rausgekommen ist, habe ich dann nachher Gronk weiter verfolgt und ich kann ihn seit jetzt, also 13, 7 Jahre schon und er macht 10 Jahre YouTube. Ich kenne ihn seit 7 Jahren. Ich bin mit ihm groß geworden. Und die Easy kann ich auch schon länger. Ich weiß nicht wie lange ich den Easy schon kenne. Halleluja. Und falls ich schaffe, noch den Herr Bergmann. Den Herr Bergmann kann ich auch schon etwa seitdem ich krank kenne. Boah. Ich kenne die beiden seit 2013. Der Bergmann und der Gronk. Das ist nicht normal. Der Easy kann ich auch schon länger. Jodie kann ich erst seit 2014, 15. Es tut mir leid. Jodie habe ich erst durch ein Review leider gefunden. Also, was heisst die leider? Ich habe Jodie durch Review gefunden. Und jetzt folge ich ihr. Ich bin übrigens auch einer von den vielen Leuten, die geholfen hat bei der Jodie, falls du das siehst. Jodie, falls du das siehst. Ich bin einer von den vielen Menschen in deiner Community, die geholfen hat, diese ganze Webseite zu installieren, die im Internet rumschwirrt. Extra für dich. Wir haben sie extra gemacht, extra gemietet und gemacht und getan und geschrieben und korrigiert und Bilder hinzugefügt. Hi. Und ja. Nur, das Problem ist, es muss gar sein von meinem Betrieb, dass ich die, ich habe
Für jede Ferien, also für Winter, Sommer, habe ich 2 Wochen Ferien. Und ich habe noch 5 Tage zusätzlich Ferien vom Betrieb aus. Und ich hoffe, dass ich nächstes Jahr einen ganzen Schultag habe. Weil das Jahr habe ich am Mittwochnachmittag Schule und am Donnerstagnachmittag Schule. Weil Pera hat 2 Tage Schule. Und ich würde mir wünschen, dass ich zum Beispiel wie meine anderen Kolleginnen, die haben am Morgen die eine Schule und dann am Nachmittag die andere Schule. Und ich würde mir wünschen tatsächlich, dass es beides an einem Tag ist, sodass ich zum Beispiel Donnerstag, Freitag, Samstag und Sonntag kann gehen und dann den Montag noch dazu nehmen zum Zurückreisen praktisch, dass ich nur noch Dienstag, Mittwoch, Donnerstag und Freitag arbeite. Das wäre noch etwas sehr Cooles, damit ich zum Beispiel am Mittwochabend packen und mir am früh am Donnerstagmorgen, also ich und meine Schwester, früh am Morgen mit dem Zug fahren nach Köln eigentlich ins Hotel buchen und dann am Donnerstag eigentlich durch den Tag durch ankommen, weil es ist ein bisschen doof. In der Nacht innen, weil wir fahren ja noch 7 Stunden, in der Nacht innen in Köln anzukommen, vor allem am Hauptbahnhof, weil wir gehen mit dem Zug und nicht mit dem Auto, weil sie ist die Einzige, die fahren kann. Ja, ich kann noch nicht Auto fahren. Und ich wollte das ihr auch nicht zumuten, dass sie 7 Stunden durchfährt bis nach Köln, aber ganz ehrlich, ich bin überhaupt froh, dass sie mitkommt und dass sie sagt, hey, sie ist nicht so Gaming begeistert, aber sie kommt mal mit, um das sich mal anzuschauen. Aber ja. Das sind so ein bisschen meine Vorsätze für 2020 und mal schauen, ob ich es einhalte. Es sind nur Vorsätze, man hält sie nicht immer ein, aber ich denke, man kann schauen. Und ich gehe jetzt weiter aufnehmen in dieser Kabine hier. Und zwar mache ich jetzt noch das Let's Read von Cimarelli Believe in You. Mache ich noch das Let's Read tatsächlich. Und ja. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn ja, dann lasst ein Like und ein Abo da. Und wenn du nichts mehr verpassen willst, dann abonniere doch. Also, dann drück doch auf die Glocke, damit du auch mitbekommst, wenn ich ein weiteres Video poste. Ich wünsche euch einen schönen Morgen, Mittag und Abend und tschüss, ciao, ade.